Saarland gefahren, weil ich das verbessert ist. Ja. Wenn die Karte Schulkleider, das macht wirklich anders nachher. Mit dem schönen Hintergrund. Ça va. Mon épouse, Joël, mon collègue de Bruce Blee. Und weil wir besonders profitieren von den vielen Vorteilen, die uns Europa bringt. Ich will sie nicht nennen, Sie können sie alle nachlesen in dem Flyer, den wir haben. Deswegen halten wir dagegen mit starken Argumenten für ein starkes Europa. Und haben Sie bei trotz des Wetters einen schönen Nachmittag. Ich sehe nicht. Chers amis, liebe Freunde, ich wünsche ein ganz herzliches Willkommen an unsere Freunde aus Deutschland. Mesdames et messieurs, merci d'avoir répondu à notre invitation. Nous sommes très heureux et honorés de vous compter parmi nous pour fêter l'Europe à l'initiative du mouvement citoyen Pulse of Europe et de son responsable, Herr Volker Giersch. C'est déjà la deuxième fois, après le 18 avril 2017, que cette passerelle de l'amitié symbolise l'esprit européen. Cette idée d'une Europe unie s'est développée au XIXe siècle et a été portée par de grands auteurs de nos deux pays, que ce soit Schiller et Goethe, Lamartine et les guerres civiles européennes dans la première moitié du XXe siècle. Pour mettre un terme à ces massacres inutiles, des consciences européennes ont dès 1952 posé les fondements de l'Europe que nous connaissons aujourd'hui. Certes, tout n'est pas parfait, diront les esprits chagrins, mais pour moi l'Europe est synonyme de trois idéaux. La paix tout d'abord, et ce depuis plus de 70 ans. La liberté ensuite, celle d'aller et venir dans cet espace de fraternité. Et la culture commune,
Il n'y a qu'à voir l'émotion suscitée par l'incendie de Notre-Dame de Paris, magnifique témoin de l'art gothique qui au XIIIe siècle a fleuri dans toute l'Europe. C'est cette Europe, cet espace de paix, de liberté et de culture que nous célébrons cet après-midi et qu'il faudra défendre dans 8 jours en allant voter. Sinon l'Europe risquerait, selon le mot de Paul Valéry, de devenir ce qu'elle est en réalité, c'est-à-dire un petit cap du continent asiatique. Aux urnes, dimanche dans 8 jours, pour défendre l'Europe que nous aimons. Merci pour votre attention. Ihre Worte, die wir alle voll und ganz unterstreichen, die ich als Nicht-Franzose auch alle verstanden habe. Ich freue mich, Herr Theis, dass Sie noch da sind und keinen Schirm mehr brauchen. Erstaunt, dass Sie bei diesem außergewöhnlichen Wetter, bei dieser extremen Wetterlage hier ausgeharrt haben. Zunächst von meiner Seite ein herzliches Kompliment. Wenn man hier in die Menge schaut, Sie bilden ein wunderbares Bild. Wir hatten uns das etwas anders vorgestellt, nämlich eine Menschenkette über die Freundschaftsbrücke, aber das hier beeindruckt mich persönlich auch sehr. Was mich auch beeindruckt hat, am Montag hatten wir uns noch getroffen, da hatte Joel zu mir gesagt, schwätz aber nicht so lang, 2-3 Minuten, okay, das müssen wir nochmal ausdiskutieren. Zum Zweiten, ich kann mich an eine Veranstaltung erinnern, da würde ich gerne die Parallele ziehen. Das war damals die Unterzeichnung zur Therme. Das war wunderbares Wetter. Wir waren im Gelände der Barmherzigen Brüder, hatten dort vor dem Quellturm die Vertragsunterzeichnung und es kam wirklich Weltuntergang, ein Regen, der runterging und wir hatten ein Zelt, die dort, und es gab 4 Menschen, die dann an den jeweiligen Enden angegriffen haben und wir sind mit 60 Menschen dann unter diesem Zelt in das Gebäude der Barmherzigen Brüder ca. 150 Meter gewandert. Das erinnert mich daran. Wenn das ein gutes Omen sein sollte, dann gerne. Ansonsten darf ich mich herzlich bedanken für die Zusammenarbeit, darf mich herzlich bedanken für Ihr Kommen, auch im Namen der Organisatoren Pulse of Europe bzw. Europa-Allianz. Darf mich natürlich bei meinem Freund und Kollegen Joel Niederländer und bei der Mairie in Großbüdersdorf und bei meinen Mitarbeiterinnen, bei der Frau Flaus auch bedanken für die wirklich gute Vorarbeit, die hier geleistet worden ist. Und darf an der Stelle auch als Vizepräsident des EVGZ, Charlotte Pritz ist ja auch da als Präsidentin, Ja für Europa. Wir brauchen eine klare Positionierung für Europa und wir müssen uns nochmal erinnern, was wir alles in den zurückliegenden Jahren und Jahrzehnten für ein gemeinsames Europa, für das Zusammenwachsen in Europa geleistet haben. Das sind Werte, die geschaffen worden sind, die es mit Ihrer Stimme gilt zu verteidigen. Gehen Sie am 26. Mai, Bittstock ist für das, was wir in Europa sehen und erleben dürfen. Gehen Sie bitte zur Wahl, Ihre Stimme zählt. Herzlichen Dank. Monsieur Cugnac, Monsieur Cugnac. Oui, tout d'abord, très brièvement, un mot pour excuser l'absence de Céleste Lette, qui est un député, ancien député, qui s'est beaucoup investi dans la question européenne, qui est un Européen convaincu, vous le savez bien, qui ne peut pas être là, ça a été dit tout à l'heure, il est souffrant. Bon, et puis un petit mot qu'on a réfléchi ensemble et que je vais essayer de formuler en allemand. Madame le maire de Saarbrück, in Saarbrücken, wenn man zur Buchmesse geht, hört man öfters Bücher bauen Brücken. Ja, also die Brücke haben wir hier, die Brücken haben wir, aber wo sind die Bücher? Wo sind die Bücher? Ja, hier, also die Bücher, die schreiben wir jeden Tag. Wie Stefan es vorher gesagt hat, durch die Zusammenarbeit, durch die Arbeit ganz kurz, durch die Freundschaft, durch Tourismus, durch Kultur. So ist es ein Buch, das wir schreiben. Doch ein Kapitel fehlt, das Kapitel Europa. Und das Kapitel Europa, das müssen wir weiterschreiben. Und mit viel Vergnügen zusammen, damit es etwas wird. Und eine Seite dieses Kapitels bleibt vor uns. Sie müssen wählen gehen, die Wahlen sind sehr wichtig und man muss gut wählen, damit es weitergeht. Danke an alle. Kommt Sie nach vorne.
Super. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Aber ich stand den Leinpfad entlang. Ja. Über den Ellbogen, was auch immer. Sportlich sind sie auch noch, ne? Ja, ja, klar. Sportlich und europäisch. Ich habe eben gesagt, bei der Hymne ist wie bei Hans-Joachim Kuhn. So ist die München geht es immer. Oh ja. Ja, ja, ja. War das halt auch? Nee, nee, die ist bis zum ersten FSK. War das schlau? Fahrbeteiligung ist nicht so hoch. Es regnet. Seid ihr durch? Ja. Alles trinken. Du hast zu viel Haar im Kopf, Mann. Nee, er kann doch nicht. Alle runter. Also wieder Richtung Tremont. Der schon geschluckt. Fertig. Kaffee. Nein, ich kann mich nicht kaputt ziehen. Die Leute neben mir auch nicht. De se sentir aimé, tu me verras chérie, amour est parti. Et tu verras tout ce qu'on croyait laisser, reprendre le souffle et vivre dans la chair de papa. Das hat er nicht vergessen, ne? Les cours, on allait boire un verre quand on entrait Lorette souriait. Et d'un seul coup, nous le sommes, nos problèmes disparaissaient quand elle nous embrassait. C'était bien chez Lorette quand on faisait la fête. Elle venait vers nous, Lorette. C'était bien, c'était chouette. Quand on était fauchés, elle payait pour nous, Lorette.